Grüß dich, herzlich willkommen. Schön, dass du da bist. Ich freue mich, dass du mich in dieser wundervollen, sternenklaren Nacht an meinem Lagerfeuer besuchst. Ich spreche heute über die Selbstverantwortung. Es gibt in deinem Leben nämlich einen Menschen, an dem kommst du einfach nicht vorbei. Und das bist du. Du lebst nun mal gerade in dieser Welt, auf dieser Erde. Und von der ersten Sekunde, in der du morgens aufwachst, bis zur letzten Sekunde, in der du abends wieder einschläfst, gestaltest und beeinflusst du dein Leben. Und ob du es wahrhaben willst oder nicht, du handelst in dieser Zeit auch voll und ganz eigenverantwortlich. Und zwar für absolut alles. Du bist der Schöpfer deines Lebens. Deine Gedanken, Gefühle und Handlungen erschaffen jeden Tag aufs Neue deine Realität. Ob dir das nun bewusst ist oder nicht, spielt hier gar keine Rolle. Es ist sogar wissenschaftlich erwiesen, dass das so ist. Falls dich der Einfluss des Menschen auf Materie wissenschaftlich interessiert, dann google doch mal nach dem Doppelspaltexperiment. Leider gibt es noch so viele Menschen, die diese Tatsache immer noch nicht wissen oder einfach nicht wahrhaben wollen. Warum ist das so? Meiner Meinung nach kann das ganz unterschiedliche Gründe haben. Viele finden es beispielsweise einfach bequemer, wenn sie die Verantwortung einfach an andere abgeben. So können sie selbst keine Fehler machen, also sie glauben das zumindest. Und wenn dann mal was passiert, kann man schön mit dem Finger auf den anderen oder die anderen zeigen. Der Nachteil davon ist aber, dass du dadurch ein Leben voller Stress, Streit und Problemen führen wirst. Es mag vielleicht eine Zeit lang ganz normal und locker funktionieren, aber jedes Mal, wenn etwas passiert oder es in eine Richtung geht, in die du nicht möchtest, beginnt bei dir der Unfrieden. Falls du ein selbstbewusster Mensch bist, greifst du dann natürlich sofort ein, lässt es ordentlich krachen und klärst die Situation. Und das halt jedes Mal aufs Neue, wenn die nächste Situation dieser Art auftaucht. Wenn du aber ein Mensch mit einem eher geringeren Selbstwert bist, hältst du wahrscheinlich die Klappe, schluckst deinen Ärger runter und tolerierst es einfach. Du möchtest ja auch niemanden verletzen, Hauptsache die Harmonie leidet nicht darunter. Das ist aber ein Trugschluss, denn die Harmonie ist von dem Moment an zerstört, in dem Spannung in dir entsteht, die nicht aufgelöst, sondern runtergeschluckt wird. Es geht sogar voll auf deine Kosten. Deine Lebensqualität sinkt, deine Gesundheit leidet darunter und die Unzufriedenheit in deinem Leben wird auch immer größer. Menschen, die es nicht schaffen, für sich selbst und ihre Bedürfnisse einzutreten und sich immer anderen gegenüber zurücknehmen, können niemals in ihrem Leben wirklich glücklich werden. Im schlechtesten Fall werden sie dann im fortgeschrittenen Alter zu diesen typischen Grantlern, in Bayern sagt man immer Grantler, die den ganzen Tag nur am Rumnörgeln sind. Du kannst ihnen dann absolut nichts mehr recht machen, weil sie sich einfach selbst nicht mehr mögen. Wo geben wir denn noch ganz gern die Verantwortung ab? Im Job zum Beispiel. Also an den Chef, die Kollegen oder den Kunden. Und wenn du mal krank bist, gehst du zum Arzt und übergibst ihm dann die Verantwortung. Glaubst du wirklich, dass ein Arzt für deine Gesundheit bzw. für deine Heilung verantwortlich ist? Niemals. Er ist nur ein Dienstleister und selbst bei Fehldiagnosen oder Behandlungsfehlern übernehmen Ärzte grundsätzlich keine Verantwortung. Sie schützen sich sogar davor, sonst wären die Gefängnisse nämlich voll von Ärzten. An wen können wir denn noch unsere Verantwortung abgeben? An unsere Kinder zum Beispiel. Ja, es gibt sogar Menschen, die die Verantwortung oder die Schuld für ihre Lebenssituation ihren Kindern aufbürden.
dann kommen so Vorwürfe wie, ja, wegen dir habe ich dieses und jenes im Leben nicht machen können, oder wenn du so oder so nicht wärst, dann könnte ich ein viel einfacheres Leben haben und so weiter und so fort. Ist dir der Wahnsinn in diesem Beispiel bewusst? Ein Mensch, der sich entschieden hat, ein Kind auf die Welt zu bringen, gibt eben diesem Kind die Schuld dafür. Wie krank muss dieser Geist eigentlich sein, um sowas zu denken? Und dann gibt es auch noch 1000 andere banale Dinge, denen man die Verantwortung übergeben kann. Zum Beispiel die Bundestagswahl oder das Wetter. Alle 4 Jahre gibst du die Verantwortung an eine Regierung ab und ärgerst dich dann die kommenden 4 Jahre, dass sie nicht das tut, was sie vor der Wahl versprochen hat. Und weil du das anscheinend gut findest, wiederholst du das gleiche Spiel bei der nächsten Wahl wieder. Und beim Wetter sage ich einfach mal, ja, hätte es nicht geregnet, wäre mir das nicht passiert. Weißt du, worauf ich hinaus will? Es ist vollkommen egal, an wen oder was du deine Verantwortung vermeintlich abgibst. In Wahrheit hast du sie nämlich niemals abgegeben. Denn diese Abgabe selbst liegt ja bereits in deiner Verantwortung. Denn alles, was danach passiert, wäre ja vermeintlich nicht passiert, wenn du die Verantwortung nicht abgegeben hättest. Alter Schwede, kommt nur mir das so kompliziert vor oder ist es wirklich so? Fakt ist, wenn du in deinem Leben etwas bewegen willst, wenn du weiterkommen oder etwas positiv verändern möchtest, dann musst du zuerst einmal die Verantwortung dafür übernehmen. Und zwar für alles. Und wenn ich alles sage, dann meine ich auch alles. Für deine Gesundheit, für deine finanzielle Situation, für deinen Job, deine Partnerschaft oder dein Single-Dasein, für deine Kinder, selbst für einen Autounfall, an dem du vielleicht gar nicht die Schuld trägst. Vollkommen egal. Alles hängt in deinem Leben mit allem zusammen. Und du bist in deinem Leben die Quelle, der Ausgangspunkt, beziehungsweise die Ursache. Und deshalb bist du auch dafür verantwortlich. Erst wenn dir diese Tatsache bewusst geworden ist, kannst du in deinem Leben wirklich etwas verändern. Verantwortung übernehmen bedeutet auch, sich Fehler einzugestehen und nicht auf andere abzuwälzen. Fehler sind nämlich super, weil sie dich in deiner Entwicklung unterstützen. Für mich gibt es in Wahrheit eigentlich gar keine Fehler, sondern nur Lektionen. Ein Fehler oder ein Problem ist nichts anderes als ein Ereignis, das wir mit unserem Verstand bewerten. Wenn du die Bewertung mal bleiben lässt, ist nur noch eine Situation übrig, die so ist, wie sie ist. Sobald du aus der Bewertung rausgehst und deiner Stimme im Kopf nicht mehr zuhörst, die mit Sicherheit sofort losballert und mit Vorwürfen, Hass und Wutausdrücken nur so um sich wirft, sondern dich sofort mit der Lösungsfindung oder der Schadensbehebung beschäftigst, wird sich diese Situation ganz schnell wieder auflösen. Der Vorteil davon ist, dass dir diese emotionalen Achterbahnfahrten erspart bleiben. Du kannst ja ohnehin nicht mehr das ändern, was gerade passiert ist. Also akzeptiere es, übernimm die Verantwortung und lerne daraus. Frag dich doch beispielsweise mal, warum ist mir das gerade passiert? Was soll mir das zeigen oder was kann ich daraus lernen? Dein Leben ist das Schiff und du bist der Kapitän. Du hast das Ruder in der Hand und damit die Möglichkeit, das Schiff überall dorthin zu steuern, wo du möchtest. Sobald du jemand anderen das Steuer überlässt, brauchst du dich also nicht wundern, wenn du eines Tages in der Antarktis landest, obwohl du eigentlich in die Karibik wolltest. Vielen Dank, dass du heute wieder bei mir warst. Wenn es dir gefallen hat, dann freue ich mich über ein Like oder einen netten Kommentar. Und vielleicht bist du das nächste Mal ja wieder dabei. Bis dahin wünsche ich dir von ganzem Herzen nur das Beste.